3, 2, 1. Geht auch auf den Countdown. Wenn es dir die Haare einklemmt. Es hat mir die Haare eingeklemmt. Ah, das wird. Mach mich nicht aus, ich bin. Oh, ich habe meinen Arsch angeschlagen. Wenn du die absolut kühlsten Tanzmoves in der Gegend hast. Okay, mach weiter, mach weiter. Was machst du für Lifehacks? Und das Mal machen wir die Lego Challenge. Ach ja. Du weißt schon, was wir machen. Ah ja! Ich glaube, es hat noch nie sich jemand so fest gefreut über eine von meinen Challenges. Wenn man komplett zügelt. Aber es sind nicht sehr viele Leute in meinen Laden gekommen, ja? Und da frage ich mich manchmal, da macht man eine Werbung und da kommt gar niemand in den Laden rein. Und jetzt haben wir Ausverkauf, weil wir zügeln nämlich, ja? Wir zügeln komplett. Wenn man enorme Sprachfehler hat. Wie, Überraschungseffekt. Was? Einfach nicht reinschnurren oder so, aber. Oder plötzlich mal, aber Lachen ist schon okay. Das nicht, das sind so scheiße, das tun schon Tussi. Ich weiß. Wenn man asozial zu seinen Freunden ist. Ich könnte auch vielleicht plötzlich anfangen zu lachen, weil ich euer Gesicht sehe. 3, 2, 1. Ich kann nicht noch wieder testen. Ich kann es wieder machen. Okay. Was? Es tönt so, als willst du etwas sagen. Okay, jetzt muss ich den anderen Teil filmen. Weil der ist am schwersten. Eigentlich nicht. Aber trotzdem sage ich, dass es schwer ist. So, und jetzt, warte schnell, Trommelwirbel. Gut, und jetzt kommen die besten Lifehacks vom Salamandro und Nico. Viel Spaß! Hallo Liebe und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott! Heute zeige ich euch auch noch mal Lifehacks. Ja. Mach's nur. Ja, heute zeige ich euch auch noch Lifehacks. Ja, ein Lifehack ist, haben wir das Ganze nehmt und ihr seht. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich habe auch eine. Ich kann ich sagen. Ja, gern. Wenn euer Handy einfach dunkel ist und ihr möchtet irgendwas machen, dann drückt einfach auf den Knopf. Oder auf den Knopf. Ja, und dann drückt das dann nehmen wir das andere Gesicht und dann haben wir oh. Und dann machen wir das und dann mal das, dann haben wir das Sandwich. Da kommt euer Kollege und macht hom, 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 hom. Okay, gut, okay. Das macht Sinn, wenn ihr dann euer Lifehacks. Mit. Aua, schon wieder meinen Arsch angeschlagen. Wieso? Ich ein Sofa kaufen. So, das wäre auch so gewesen. Wenn deine Freunde endgültig durch sind. Okay, aber ich sehe jetzt wieder Nachbearbeitung. Booty. Ich sehe das dann alles im Live, ja, im Video. Die Spur ist nicht da gewesen. Nein! Da haben wir uns wieder einen netten Titel. Ja, genau. So, das wär's auch schon gewesen mit dieser Werbung. Kannst du den Telepointer ein bisschen langsamer anstellen? Ich kann ja sogar. Dein Text ist viel zu schwer. Okay, nein, ist nicht so, ich habe keinen Bock mehr. Ich habe keinen Bock mehr, super. Ich bin schon seit 3 Minuten dran, das blöde Intro, Outro zu machen. Das geht einfach nicht. Wenn deine Freunde dich einfach auf die Spitze bringen. Nein. Und das mal macht man am. Und. Ja, eben, das meine ich. Wenn du wegen dem Video machen so müde geworden bist, dass du gar nichts mehr kannst machen und einfach das Wort mega viel mal hintereinander sagst. Okay, ja, eben. Lasst den Like da. Like heisst's. Like. Like. Wirklich, beide? Ja! Ja. Okay. Nur zum Testen. Okay. Drei, zwei. Mach! Oh mein Gott, ist das verzerrt. Wieso? Schau, ich rede jetzt und es kommt erst eine Millisekunde später. Das ist nicht gut. Bessere. Oh nein, mein PC hat abgeschaltet. Das hat man davon, wenn man so klagt über andere Sachen.